Was ist Samadhi? Hm? Zum Glück braucht ihr euch solche Gedanken nicht machen. Was für ein Glück. Aber ihr seid herzlich eingeladen zu unserem Interview. Ja, bisher ist wirklich alles schief gegangen. Von vorne bis hinten. Von vorne bis hinten. Und das ist, glaube ich, das ist genau deine Botschaft. Das ist genau das Learning, was in Wahrheit gar kein Learning ist, denn alles passiert einfach, alles ist das und ist so perfekt. Das kann ja heiter werden. Das kann ja heiter werden. Angefangen von von Nachbar, Nachbar, der mich aufgehalten hat, über Autobahnausfahrt verpasst, über vorher Stau auf der Autobahn, was vorher nicht angezeigt wurde, über Müllwagen vor mir. direkt vor meiner Haustür. Direkt vor deiner Haustür. Audio nicht geklappt. Ne, mit den Ansteckmikros. Ja. Der Gimbal, Batterie alle. Das ist natürlich meine Trotteligkeit an der Stelle. Windgeräusche. Ja gut, Licht nicht ganz so gut. Das hätte auch ein bisschen Nicht besser so, sein können. ja, die letzten Tage war es schon sonniger. Ja. Und Ja, aber jetzt kommen noch Gäste. Und jetzt kommen die nächsten Das sind wahrscheinlich die Paparazzi. Golfspieler. Ja. Ja, aber das ist ja genau das. Das ist genau das Leben. Du kannst es nicht planen. Das passiert einfach. Hat mich als Interviewer völlig rausgeworfen. Ja. So wusste ich gar nicht, wie wir jetzt hier einsteigen an der Stelle irgendwie. Aber so sagst du, und so verstehe ich dich ja auch, deine Botschaft, dass man die Dinge nicht nur nicht planen kann, sondern was mich besonders beeindruckt hat, dass man, und das hatten wir auch gerade eben schon mal angesprochen, dass es wichtig ist oder dass es eine Kunst ist sogar. Du hast gesagt, dass es eine Kunst ist, aus Non-Duality nichts zu machen. So, ne? Ja, weil das ist genau das. Die Person hat dann vielleicht Vorstellungen, wie muss ein Interview sein, in dem es um Non-Duality geht. Wie müssen vielleicht die Voraussetzungen sein und hat ein bestimmtes Bild, hat bestimmte Vorbilder, hat wieder neue Konzepte für das, was einfach nicht beschreibbar ist. Ja. Also wir haben hier die wundervolle Katrin mit dem wundervollen Jetzt-Kanal. Zuvor war es Kali Healing. Ja, Und den gibt's auch noch. Ja. den gibt's auch noch. Und ich habe den Eindruck, das ist so fast ein Hin und Her zwischen zwei Welten. Ja. Und jetzt bin ich doch mal gespannt, wie du, und das ist für mich jetzt selber was Neues, darüber haben wir noch nicht so sehr gesprochen, oder eigentlich gar nicht im Prinzip, ne? Wie du dahin gekommen bist. Ja, das ist die große Frage. Ja. Aber wo fängt man dann an? Wo fängt man dann an? Ja. Wo fängt man dann an? Ja, das ist so, dass ja, das ist das Paradox in dem Ganzen, dass es zum einen diese Geschichte gibt, diese Story, die ich erzählen könnte, wo ich in verschiedene, sag ich mal, Phasen, Ereignisse und so weiter reinleuchten könnte. Und gleichzeitig ist das ein Stück weit nicht wirklich vorhanden, dass es noch viel Bedeutung hat. Ja. Das heißt, natürlich sind Erinnerungen da, natürlich könnte ich daraus irgendwas Glamouröses machen und könnte sagen, was ich alles erkannt habe, was ich alles überwunden habe, was alles passiert ist. Aber
ein Stück weit vielleicht auch die Message, die ich rüberbringen will, ist eben dieses, okay, es darf da sein auf der einen Seite, aber auf der anderen Seite ist das, was zählt, einfach das, was da ist dieses Interview, ist dieser Moment, ist der Weg dahin, ist die Schafe beobachten, ist die Autofahrt mit all ihren unvorhersehbaren Ereignissen und all dem. Das heißt, wenn ich so die Kurve zur Non-Duality bekommen würde, dann würde ich sagen, und das losgelöst davon, wo die Person meint zu stehen, ist einfach alles das, ist das Sein selber, ist das Leben selber, ist jedes Gefühl, jeder Gedanke genau das, wonach gesucht wird. Wenn ich aber in die Story gehe, das heißt, wenn ich jetzt in diese Geschichte gehe, Ja. dann sind da eben immer genau diese Gedanken von, da ist etwas Besseres in der Zukunft, da ist etwas Besseres, wenn ich dieses oder jenes erreicht habe. Dann ist natürlich alles, was innerhalb der Person passiert, was die Person oder andersrum, je mehr ich mit der Person identifiziert bin, bewege ich mich immer nur innerhalb von Zielen, von Perfektion, von besser werden, von mehr werden, von höher, von mehr Geld, mehr, keine Ahnung was alles. Also dann ist alles, was mich rauszieht, so ein Stück weit, jetzt fällt mir noch nicht mal, dann holt mich eigentlich alles aus dem raus, was jetzt schon da ist. Weil ich vielleicht andere sehe, wo ich glaube, okay, die wissen mehr, die sehen mehr, die haben mehr, also muss es denen besser gehen, also müssen die erfüllter sein. Also, ja, das heißt, ich fange an, in diese Geschichte zu gehen, von was alles noch fehlt. Und in dieser Geschichte hast du früher eher gesteckt, Habe ich, ja. wenn man das so sagen kann. Absolut, ja, absolut. Und ich glaube, du warst auch so eine Perfektionistin. So, ne? Und, kann man mal, wie ist das denn mit dem, wie hat das mit dem Kanal angefangen? Wie hat das damit angefangen? Wie bist du denn da reingerutscht? Ja, irgendwie bin ich in alles so reingerutscht. Ja, da habe ich direkt aus Versehen das richtige Wort benutzt. Ja. Gibt es denn einen Punkt, wo man sagen kann, ich meine, das ist so eine Frage, das hatten wir eben auch schon mal, da sind wir eigentlich da vom Hölzchen auf Stöckchen gekommen. Ja. Aber wie war denn so deine Kindheit? Manchmal sind da starke, ich meine, ich frage das ein bisschen, das ist meine Psychotherapeutenkrankheit, dass ich auch gerade in diesem psychodynamischen Sektor, dass man guckt, vielleicht, das kann natürlich in die falsche Richtung führen, aber war da auch schon sowas da? Ich würde eigentlich sagen, und das ist so ein bisschen auch das, was von außen her, glaube ich, auch für viele dann unverständlich war. Ich hatte immer eine schöne Kindheit, ich hatte eine, sag ich mal, schöne Jugend, ich hatte immer viele Freunde, habe dann mit 17 eine Ausbildung gemacht, habe dann, sag ich mal, meinen normalen Job gehabt bei der Stadtverwaltung. Eben Bei auch der so. Stadtverwaltung? Ja, so ein, halt. Das hätte ich jetzt nicht erwartet. Ja, der sichere Job und irgendwie war alles nach außen hin immer relativ perfekt. Ich habe irgendwie, ich glaube weiß ich jetzt gar nicht, mit 16 hatte ich dann die erste längere Beziehung über 3 Jahre und dann habe ich ab dem Zeitpunkt auch, ich glaube, mehr als 14 Jahre Beziehungen gelebt, die längste 8 Jahre. Und irgendwie war scheinbar alles da. Das heißt, wie gesagt, ich hatte einen Job, ich hatte immer oder meistens eine Beziehung, meine Wohnung, genügend Geld, bin immer viel gereist. Das war so meins.
Es war so ein Stück weit auch so, ja, Ausbrechen aus dem Alltag oder auch gerne Party gemacht. Das heißt, du hast dann schon so ein bisschen zwei Welten gehabt. Einmal dieses total geregelte, wo alles nach Plan und perfekt läuft. Und dann hast du diese genau. Eskapaden. Ja, fast schon. das Krasse war eigentlich, Also- und ich habe das damals eigentlich nie so wahrgenommen, aber rückblickend schon, dass ich halt unheimlich viel, ja, so mit mir selber ausgemacht habe. Das heißt, da waren schon immer, also keine Ahnung, ich erinnere mich, wo ich angefangen habe zu arbeiten mit 20, dass ich mich darin so total gefangen gefühlt habe, dass ich schon irgendwie dieses Gefühl hatte, so, ach du Scheiße, jetzt bin ich so voll im Hamsterrad und diese Vorstellung davon jetzt bis 60 oder 65 oder noch länger, ja, einfach immer nur zu arbeiten und dann nur 30 Tage Urlaub zu haben und so. Also das heißt, da war schon super viel, wo ich irgendwie gemerkt habe, da ist eigentlich so voll der krasse Widerstand. Und ich bin aber immer, und das bin ich als Kind auch schon, also das war immer sehr, sehr dominant. Ich bin halt schon immer viel so in Träumereien gewesen, in Fantasien, wie es sein könnte, wie Beziehungen sein könnten. Oder bin dann so ein bisschen in so eine Flucht gegangen von, ach ja, irgendwann habe ich ja dann Kinder und weiß ich nicht und dann arbeite ich nicht mehr. Das heißt, irgendwie war immer so ein innerliches Ausweichen vor dem, was ist. Aber dieses Ausweichen, und ich meine, das habe ich dann, ich sag mal, innerhalb meiner spirituellen Reise mehr und mehr gemerkt, dieses Ausweichen war eigentlich immer sehr viel vor bestimmten Gefühlen, vor bestimmten intensiven Emotionen. Also ja, da war schon immer unheimlich viel Sensibilität, auch körperlich. Und da höre ich raus, dass dein Ausweichen nicht so sehr von dem Job war, sondern mehr aus dem Beziehungsbereich. Oder höre ich das gerade falsch? Das Ausweichen war eigentlich so, Oder ich glaube, Gefühl, so ein allgemeiner Struggle, dass ich glaube ich, schon immer so ein bisschen dieses Gefühl hatte, mich nicht ganz zu leben. Oder immer dieses Gefühl von, da muss noch mehr sein, da muss noch mehr möglich sein, da muss doch noch mehr Sinn sein. Und danach irgendwie so eine Suche. Und ich war aber sehr viel immer in Projektion und in Beziehungen zum Beispiel, die größtenteils auch doch sehr schwierig waren. Ja, da hat sich das dann vor allem ausgedrückt, dass ich dann die Vorstellung hatte, wenn der andere sich ändert oder wenn wir das hinbekommen, dann wird's endlich besser. Und es war immer es war halt nie mal dieses, okay, jetzt ist alles gut. Das war dann mal so phasenweise. Gerade wenn ich auf Reisen war, dann bin ich so wirklich so mal ins Jetzt eingetaucht und konnte das sehr genießen. Aber ja, es war immer so ein innerer Antrieb nach irgendwas, irgendwie nach mehr, so ein Hunger nach mehr, könnte man vielleicht sagen. An der Stelle erinnerst du mich gerade an Oscar Wilde. Ja. Lady Winterfell oder so heißt, glaube ich, der Roman. Und ungefähr, ich versuche das mal frei zu zitieren, also es gibt zwei Unglücke im Leben. Das eine ist, wenn man nicht bekommt, was man möchte. Und der andere ist, wenn der Wunschtraum sich erfüllt. Und er sagt, das ist das weitaus Schlimmere. Ja, absolut. Ist das so? Ja, weil du gerade sagst, manchmal gab es Zeiten, wo es besser war. Und also in meinem Leben habe ich das so erlebt, dass die Zeiten, wo man dachte, oh ja, das ist das so, das will ich haben, das ist sehr leidvoll, wenn man daran dann festklammert und dann aus allen Wolken fällt, wenn es dann doch nicht das war. So, ne? Ja, ich glaube, also ich weiß nicht, ich glaube, es ist so, und ich meine, ich glaube, es ist so ein Stück weit, ich glaube, es ist manchmal noch schwieriger oder ich habe es halt schwierig empfunden. Ich habe in meinem Leben schon immer, bin ich vielen Menschen begegnet, die halt, sage ich mal, wirklich irgendwelche Probleme hatten, die Depressionen hatten, Borderline, Essstörungen und so weiter. Mein Metier. Also es war immer so mein eigenes, starkes Helfersyndrom und wirklich auch helfen wollen, also mich da auch so sehr teilweise drin verstricken und so weiter. Und ich glaube, das hat irgendwie immer so ein bisschen mitgespielt. Ich hatte immer so das, so von außen hin sah es halt immer so aus, so ich habe doch alles, so eigentlich ist doch alles gut. Ja. Und dann so ein bisschen die Frage, ja, warum
warum bin ich denn unzufrieden? Weil ich sag mal, wenn du jemanden siehst, der, sag ich mal, unter einer Depression leidet, dann ist das sehr offensichtlich, dann ist das so sehr klar. Aber bei mir war immer so ein bisschen natürlich auch die Frage so, ja, was ist das denn? Das irgendwie verstehen wollen, irgendwie diesen Sinn finden. Und dann bin ich auch in sehr verschiedene Bereiche schon sehr früh oder dann, keine Ahnung, kam das mit 20 so das erste Mal so das so in diese Verschwörungstheorie-Richtung, dass es mich da so reingezogen hat. Ach, und du Liebes. und so diese Idee davon, die Welt zu retten und dadurch so, aber immer diese Vorstellung, wenn die Welt doch anders wäre, wenn es doch anders wäre, dann wäre es besser, dann würde es mir besser gehen. Du erinnerst mich spontan immer etwas an Hippies. Ne? Also, und ich habe auch meinen inneren Hippie. So. Deswegen, das spricht mich sehr an bei dir. Ne? Und es ist ja auch, ich denke mir, die 68er waren zu kurz und irgendwie fehlte da noch was von dieser Energie. Ne? Und also das ist auch etwas, wo du dich dann vielleicht da wiedergefunden hast, ne? Weil die waren ja auch so drauf. Ne? Ja, das kam dann Make halt Love, auch immer Not mehr. War. Ja, genau, ich glaube, das war schon immer so dieser, vielleicht auch dieser innere Wunsch nach Harmonie, nach Frieden im Außen, weil ich den nicht in mir selbst gespürt habe. Und dann war das vielleicht so diese Idee von, wenn die Welt anders wäre, wenn alles friedlich wäre und so weiter, dann würde es mir besser gehen. Natürlich ist das... Also ein sehr egoistischer Wunsch. Ja, also ich meine, es ist natürlich beides. Ja. Ich sag mal, natürlich wünscht sich, also ich sag mal, natürlich, wenn du zwischen Frieden und Krieg entscheidest, dann ist das, würde ich sagen, was ganz Natürliches. Ich sag mal, eine Katze oder irgendein Tier zieht es ja auch dahin, wo es ruhig ist, wo es harmonisch ist und würde sich jetzt nicht irgendwie an die laute Straße stellen, wenn es eine Ausweichmöglichkeit gibt. Ja. Aber ja, es hat mich dann halt immer so sehr in dieses die Welt retten Ding reingezogen. Ja. Über Veganismus, war da halt ein bisschen in der Tierrechtsbewegung so ein bisschen aktiv, habe da halt teilweise auch Sinn gefunden. Das heißt, vieles, was ich gemacht habe, was ich ausprobiert habe, hat mir ein Stück weit auch was gegeben. Auch, ich sag mal, auch selbst diese Freundschaften. Ne? Also ich sag mal, wenn ich Freundschaften hatte, wo ich in dieses Therapeutending so ein bisschen reingegangen bin, das hat mir schon mehr dieses Gefühl gegeben, irgendwie Sinn zu haben, irgendwie darin vielleicht auch gesehen zu werden, bestätigt zu werden. Natürlich kann ich das erst jetzt rückblickend so klar sehen, weil damals war es für mich so, keine Ahnung, so selbstverständlich. Gab es einen Wendepunkt, wie das mit Kali Healing dann begonnen hat? Der Wendepunkt, der kam dann 2017. Also ich sag mal so, bei mir, also was man dazu vielleicht ein bisschen so im Vorfeld wissen muss, um zumindest in die scheinbare Geschichte zu gehen, ist halt, dass bei mir so, dass bei mir das Thema Beziehungen immer ich sag mal, eine große Bedeutung hatte. Also ich glaube, dieser Wunsch nach Erfüllung hat sich am meisten in Beziehungen ausgedrückt. Ich hatte da super hohe oder super krasse Ideale, wie eine Beziehung zu sein hat, wie der Mann zu sein hat, also ich glaube, ich habe so ein bisschen diese Energie darin gespürt, wie es sein könnte. Ja. Und meine Beziehungen selber lagen da meilenweit von entfernt. Und hatten denn die meisten Partner auch so hohe Ansprüche an dich auch gehabt? So würde ich jetzt vermuten. Nee, ich glaube tatsächlich weniger. Ich habe das oft so gesehen. Das ist ja auch sehr selbstreflektiert. Aber ich glaube, es war super viel Projektion. Also meistens natürlich von beiden Seiten. Ja. Und und ich sag mal dann irgendwann 2013 fing es schon an, dass ich mich dann das erste Mal mit solchen Sachen auseinandergesetzt habe, wie Bindungsstörungen und warum funktionieren denn die Beziehungen nicht so, wie ich mir das vorstelle, wie sie sein sollten. Und das hat
das hat mich eigentlich das erste Mal so ein bisschen das war 2013. Ja. Und das war auch einem Mann geschuldet damals, für den ich sehr tiefe Emotionen hatte oder vielmehr sehr starke Projektionen, was er mir geben könnte. Und dann ist daraus aber langfristig nichts geworden. Und dann bin ich halt mit all dem in Berührung gekommen. Und dann fing das eigentlich an, sich so ein bisschen umzudrehen, zu sehen, okay, was hat das denn mit mir zu tun? Und da so reinzugehen. Was dann aber ja schnell passieren kann, ist, dass dann wie so eine Umkehr stattfindet. Das, was ich vorher auf den anderen so projiziert habe, auf einmal bin ich das alles nur noch. Dann bist nur noch du schuld an allem. Ja, und dann wird damit vielleicht auch wieder alles gerechtfertigt, jedes Verhalten und sonst was. Ja. Und da war ich dann schon so sehr drin und dann hatte ich auch 2016 das erste Mal die Idee davon, damals als ich mit einer damaligen Freundin in Indonesien war, da kam dann wirklich so das erste Mal sehr ernsthaft der Wunsch, okay, ich möchte irgendwie aus dem Job raus, ich möchte irgendwie irgendwas Neues machen, ich möchte irgendwas finden, was mir entspricht, ich möchte irgendwas in die Welt bringen, was Sinn gibt und so weiter. Also da war das erste Mal, also ich sag mal, diese Träumereien hatte ich wahrscheinlich schon immer, aber da war das erste Mal wirklich mit so einer Ernsthaftigkeit. Und da kam dann natürlich die Idee, was ist es denn? Was ist denn meins? Was habe ich denn zu geben? Und dann kam relativ schnell dieses Ding Beziehungen. Und dann wollte ich andere unterstützen, was Beziehungen angeht. Genau. Und dann habe ich tatsächlich das erste Mal 2016 schon einen Podcast angefangen, der sich um Beziehungen gedreht hat. Ja, das weißt du gar nicht. Ja. Der nannte sich Wave After Wave, Beziehungen in Bewegung. Kann man den noch abrufen? Den kann man tatsächlich nicht mehr abrufen. Ach, ich habe den irgendwann dann gelöscht. Sagen, der ist bei uns dann verlinkt. Ja, und damals war ich halt so ein bisschen auch in dieser, ich sag mal, da gibt es ja auch so eine eigene Bewegung, so dieses, wie nennt sich das denn? So digitale Nomaden. Das heißt, irgendwo anders leben und arbeiten. Und ich hatte so das Gefühl, ich kann das mit meinen Reisen verbinden. Ich kann irgendwo halt mich halt immer da niederlassen, wo ich möchte und kann das auch von da machen, online oder was auch immer. Und da ist so der erste Samen gesät worden. Und dann zu der Zeit hatte ich auch noch die Vorstellung, nach so den ganzen Beziehungsenttäuschungen und verbunden so mit meinen ersten, sag ich mal, oder da fing es dann auch an, so mit dem Thema, aber so, dass ich so in Spiritualität, in all das eingetaucht bin. Und da so ein bisschen so diese Hippie-Vorstellung hatte. Okay, ich lebe jetzt offene Beziehungen. Ich liebe ja jeden. Ich kann ja jeden lieben und interessant, ein großes Herz. Ein großes Herz, genau. Und ja, das war auch schon immer irgendwie da. Also das ist so, ich glaube, daran kann man auch viel so spüren. Ich meine, viele haben das, die sehr, ich nenne es jetzt einfach mal empathisch sind, um es in irgendein Raster zu packen. Ja. Dass diese Herzoffenheit und dieses Verständnis für alle und jeden irgendwie wirklich so sehen, dass das etwas ist, was wir eigentlich in der Essenz sind, was nichts ist, was wo sie sich nicht erarbeiten. Was einfach da ist, was bei manchen vielleicht blockiert ist durch traumatische Erfahrungen und so weiter. Und so sehe ich das auch. Ja, aber das würde ich sagen, ist der Kern, das ist die Essenz von allem, was ist. Das ist die Liebe, das ist das Sein selber. Und dieses Gefühl war halt immer da und das hat sich bei mir dann immer sehr, sehr unterschiedlich ausgedrückt. Eben auch sehr stark in diesem helfen wollen, alle lieben wollen, alle verstehen wollen, die Welt besser machen wollen. Und da schwingt schon im Unterton, da schon ein bisschen auch eine Problematik mit. Absolut. Natürlich. So, was bekomme ich dafür? Wie werde ich dafür gesehen? Interessant. Und das ist natürlich auch so der Schwenker zur Perfektion. Wie sehen andere mich? Da wäre ich nämlich jetzt genau an der Stelle gespannt, weil vorhin sprachen wir darüber, dass du da auch schon Leute mit getriggert hast irgendwie. Ich glaube mit Kali Healing noch und also so ich weiter. glaub, Oder passt das hier rein oder ist das nicht so eine gute Frage? Also mit Trigger, also ich glaube,
das passt eigentlich ganz gut, weil ich glaube, in dieser Zeit fing das dann schon an, weil das so ein bisschen war, dass ich aus dieser Rolle, die ich immer hatte, irgendwie langsam ausgebrochen bin. Weil ich sag mal, da war ja so ein bisschen dieser, und ich meine, ich sag mal, das kennen, würde ich mal behaupten, die meisten Sucher, dass irgendwann, egal in welche Richtung man sucht, irgendwann kommt dieses Ausbrechen, irgendwann kommen immer mehr Fragen, okay, die Freunde, die ich habe, passt das wirklich noch zu mir? Okay, der Job, den ich habe, passt das noch wirklich zu mir? Fühlt sich das alles noch richtig an? Bin ich das wirklich? Ja, das heißt, da kommen ja nur noch Fragen, wer bin ich überhaupt und was habe ich mir da um mich herum aufgebaut? Und wenn du immer, sag ich mal, dein Leben lang unehrlich zu dir bist, dann spiegelt dir das natürlich deine ganze Realität wider. Und hast du dafür mal eine konkrete Beispiele, wie die Realität dir da etwas Schmerzhaftes vielleicht wiedergespiegelt hat an dieser Offenheit? Ja, also kommt drauf an. Wir können jetzt natürlich verschiedene Richtungen einschlagen. Also wir können in die Trigger gehen. Ich glaube, es hat dadurch, dass ich dann immer mehr ausgebrochen bin, hat es natürlich viele in meinem Umfeld getriggert, die irgendwie mich als etwas gesehen haben und die auch gemerkt haben, okay, ich entwickle mich da irgendwo raus. Und wollten die dann folgen, oder? Meine Vorstellung war es natürlich am Anfang. Oh, ich nehme am besten alle mit und alle müssen das doch auch erkennen. Die Hirtin. So dieses typische, diese spirituelle Person und natürlich auch dieses, es ist ja manchmal dann auch so eine innere Zerrissenheit. Du merkst genau, okay, es verändert sich was, du entwickelst dich da irgendwie raus, wobei es ist einfach nur, dass die Resonanz halt verloren geht. Und dann machst du natürlich deine Storys dazu, warum das jetzt nicht mehr passt und warum Freundschaften sich verändern und so weiter. Und was ich mich jetzt frage ist, hast du da so ein Beispiel, wo du da mal angeeckt bist? Wie haben die Personen reagiert? Was heißt jetzt getriggert? Sind die pampig geworden oder haben die plötzlich auf den Protest gehoben, zu hohe Erwartungen an dich gestellt? Nee, das glaube ich gar nicht so sehr. Ja, ich glaube schon alleine so ein bisschen dieses offene Beziehungsding. Das hat dann natürlich auch manche getriggert. Auf die Palme gebracht. So, ja, klar. Ich meine, das war dann auf einmal was. Ich habe selber so lange Beziehungen gelebt und war immer selber so ein Vertreter von monogamen Beziehungen und keine Ahnung. Und dann plötzlich habe ich eine völlig andere Meinung vertreten und bin damit auch reingegangen. Klar, zu der Zeit kannte ich auch Leute, die dann selber da so mit experimentiert haben und so weiter. Ja. Und dadurch hatte ich natürlich auch so ein Feld, was da auch so, wo dann eben die Resonanz da war. Aber klar, so Menschen von früher, die haben das natürlich, also ja, für die war das so, was ist denn da jetzt los und was will die denn und keine Ahnung. Und die haben dann Treue eingefordert? Oder Monogamie? Ja, noch nicht mal so richtig, aber es wurde dann, glaube ich, von außen auch viel hinterfragt. So, bist du das? Was ist das jetzt? Oder keine Ahnung. Also ich habe das klingt für mich so, sorry, dass ich gerade, aber das klingt für mich so wie ein passiv-aggressives Rumpumpen von der anderen Seite. Dass die sagen, dass die eigentlich nicht den Mumm haben, sich bei dir zu beschweren. Und zu sagen, ich will dich jetzt für mich haben, ich will jetzt was Monogames eigentlich, das tut mir gerade weh. Ja. Und dann anstatt dessen wird irgendwie so das bist nicht du, du gehst in eine komische Richtung, weil die gerade im Moment angepisst sind. Ja. So kommt mir das ein bisschen vor. Ne? Ja, ich glaube, also wenn ich es beschreiben müsste vom Gefühl her, dann war das, glaube ich, so, dass halt vieles, was ich dann so gemacht habe, weil halt so viel dann auch, ich sag mal, in relativ kurzer Zeit ist dann halt auch sehr viel passiert. Dann kam erstmal dieses offene Beziehungsding, dann gleichzeitig habe ich dann in dem gleichen Jahr mit Reiki angefangen, habe da Einweihungen gemacht, habe dann schon darüber gesprochen, dass ich meinen Job kündigen will oder dass ich langfristig was anderes machen will. Habe dann von diesem digitalen Nomaden-Ding erzählt, keine Ahnung. Und ich glaube, viele haben einfach gedacht so, was ist denn da los und konnten dem gar nicht richtig folgen und konnten das aber auch nicht richtig ernst nehmen. Ah ja. Und ich glaube aber... Das hat auch wehgetan, dass du dich nicht ernst genommen gefühlt hast? Auf jeden Fall, ja. Ich glaube, das war so ein bisschen das Ding, dass ich das Gefühl hatte, vielleicht in dem auch so ein bisschen alleine zu sein, dass das gar nicht wirklich, also das von vielen, und ich meine, das verstehe ich auch, aber gar nicht so ernsthaftes Interesse da war. Und das finde ich sehr spannend, bestimmt für viele Zuhörer.
diesen Punkt. Das erlebe ich auch gerade ein bisschen so, dass wenn man, vielleicht über die letzten Jahre, wenn man selber eine neue Richtung einschlägt, da kommen doch die wenigsten guten alten Freunde eigentlich mit letztlich. Und man darf den Schönen dann alleine gehen. Und Genau. ja, spannend. Genau, ja. Ja, und Ich möchte damit auch ermutigen, diejenigen, die sich weiterentwickeln, so ist das, oder? Ich meine einfach mal als Message auch, man kann sich darauf einstellen und muss ja bereit sein, jetzt höre ich bei dir auch so raus, Ja. dass man dann erstmal 100% der Freunde Klicks und Likes verliert. Ne? ja, absolut. Zum Beispiel, ja. So. Und ich meine, das ist, also ich meine, da sind wir in der Geschichte, in das, was so passiert, So, genau. die eben bei jedem auch sehr, sehr individuell ist. Ja. Muss ja nicht so laufen. Muss genau, ja nicht, klar, ja, aber ich glaube, es ist schon so, gerade wenn man sehr in Rollen ist und wenn man, ne, ich sag mal, das, was du als Person ja das, was du als Person ja bist, was du für andere darstellst, es ist ja ein Stück auch ein Schutzmechanismus, den du dir aufgebaut hast, eine Maske, die du trägst. Und das war ja bei mir immer sehr ausgeprägt, vieles mit mir alleine ausmachen, über diese intensiven Gefühle vielleicht auch oder auch Schmerz, wenn Beziehungen geendet sind oder wenn es schwierig war. Das nicht so zu zeigen, sondern nach außen hin so ein bisschen in so einer Rolle zu sein von, hey, ich stehe so voll da drüber. Ich schaffe alles. Sich souverän ich brauche präsentieren. eigentlich, immer so, genau. Und das war ja sehr großer Teil von dem, was eben im Außen war und was aber ja nicht wirklich das, was ich gefühlt habe, wiedergespiegelt habe. Und jetzt wäre für mich die spannende Frage, dieser Wandel von Monogamie, damit wir etwas Fixes haben, ne? Also von der Monogamie zu den offenen Beziehungen, die du mal probiert hast, würdest du sagen, du bist einfach nur, ich versuche dich jetzt festzunageln, ne? Vielleicht passt das nicht, aber wir versuchen es mal. Ist das für dich ein Wandel von einer Rolle in eine neue Rolle, die genauso eine Schwindelei ist wie die vorige Rolle? Oder aber ist das eher gefühlt für dich vorher war ich sehr festgefahren und jetzt habe ich mich angefangen zu befreien mit Kali Healing und dem Ganzen? Ich würde sagen, dass es beides war. Also ich glaube, da ist super viel mitgeschwungen. Also ich glaube gerade dieses offene Beziehungsding und diese Vorstellung davon, das ist halt aus den vorherigen Erfahrungen resultiert. Das heißt, aus diesen Dingen von wegen, also es war ein Stück weit eigentlich ein neuer Schutz, weil ich glaube, was viel dahinter steckte, war die Angst davor, nochmal verletzt zu werden, weil ich mir das auch wieder sehr romantisiert habe im Sinne von, ich kann alles und jeden lieben und ich lebe das dann einfach so und so sehr frei und sehr leicht hat sich das angefühlt. Ja. Also das war so mit da drin. Das habe ich aber natürlich in dem Moment nicht sehen können. Gleichzeitig war das aber auch schon so ein bisschen auch so ein Ausbrechen. Also all das, was in der Zeit passiert ist, war so ein Ausbrechen aus der alten Rolle. Und da ist bestimmt im positiven Sinne. Ne? Im positiven Sinne. Und ich glaube, da war auch sehr viel so Trotz, so von wegen so, ey, ihr könnt mich alle mal, ich mache jetzt, was ich will. Ja. Und so. Das würde ich bei mir in dieser Psychodynamik oder in den Biografien, nenne ich das immer so die nachgeholte Pubertät. So wie so eine späte, wo man sagt, so, jetzt gehe ich in die Trotzphase. Das muss auch nicht dann komplett reif sein. Ne? Da muss ja nicht dann schon irgendwie alles gecheckt haben, sondern man geht erstmal von der einen Extrem ins andere. So. Und da hast du beides volle Lutsche erlebt. Du bist ja sehr kompromisslos, ne? Du bist dann voll in die Vollen. Ja, ich bin da dann auch sehr kompromisslos irgendwie geworden, weil ich glaube, da war es dann, also irgendwann kam ja auch so ein bisschen der Punkt, dass ich gemerkt habe, dass mich halt vieles von dem irgendwie scheinbar, dass ich mich darin so gefangen gefühlt habe. Dass ich mich in dieser Rolle, in der die anderen mich gesehen haben, so gefangen gefühlt habe. Dass ich irgendwann selber so genug davon hatte und gedacht habe, ich will gar nicht immer
nur für alle verständnisvoll sein und dieses und jenes und mir irgendwie und mir keine Ahnung was alles anhören, sondern will irgendwo anders hin und will meinen Fokus darauf lenken. Also so ein bisschen auch, ja, vielleicht dieses, ich nenne es mal ein Stück weit auch egoistisch sein und zu sagen, ich ziehe jetzt mein Ding durch und was die anderen davon halten, ist mir eigentlich relativ egal. Und das war für mich, Egoismus, das war für mich zur damaligen Zeit ein sehr, sehr großer Ausbruch, der sich dann natürlich über mehrere Monate so gezogen hat. Und ich würde aus heutiger Sicht natürlich sagen, was passiert, ist einfach, Resonanz verändert sich. Ja. Eine Resonanz geht verloren. Was die Person aber natürlich versucht, ist daran an irgendwas festzuhalten, darin irgendwie Sicherheit zu finden, Menschen mitzunehmen, Menschen sich erklären wollen, warum das so ist, sich irgendwie rechtfertigen. Das heißt, die Person macht da ganz viel drum, ne? Was natürlich aus den inneren Ängsten auch resultiert, irgendwie alleine dazustehen, einsam zu sein, nicht verstanden zu werden, nicht akzeptiert zu werden, nicht gesehen zu werden, zu wissen, okay, andere reden vielleicht über dich, andere missverstehen dich und so weiter. Ja. Das heißt, ne, so all das spielt sich dann natürlich darin aus und man versucht vielleicht noch irgendwie festzuhalten und versucht, den einen oder anderen mitzunehmen. Ja. Aber und das habe ich schon oft in meinen Videos gesagt, ich mag das immer ganz gerne sozusagen, oder ich sage diesen Satz schon mal ganz gerne, wenn Resonanz verloren geht, gibt es einfach nichts, was du dagegen machen kannst. Es ist unweigerlich, dass Dinge wegfallen, dass Personen wegfallen, dass Jobs wegfallen, dass was auch immer, alles, was halt nicht mehr passt, dass es wegfällt. Und du denkst auch, oder spürst das auch so, dass es dann auch passt, ne? Das finde ich das Beeindruckende dabei. Genau. Weil viele kommen in so einen Mecker-Modus und sagen, das Schicksal meint sich gut mit mir. Ne? Ja. Das sind irgendwie die falschen Sachen, die habe ich nicht bestellt, diese Geschichten. Aber du bist dann schon so, da hast du eine gewisse Reife entwickelt, würde ich jetzt aus meiner Sicht, ne? Dass du sagen kannst, das passt. Für dich passt das irgendwie. Ich würde gar nicht sagen, dass das Reife ist. Ich würde eher sagen, dass das eigentlich natürlich ist. Ja. Ich würde sagen, dass Akzeptanz, das Loslassen unser natürlicher Zustand ist. So wie als Kind anfängt. Genau, so, genau das. Das ist eine Rückkehr. Ja, genau. Eine Dekonditionierung. Richtig. Und somit eine Rückkehr in das Kindliche. So waren wir früher als Kinder. Deswegen war die Kindheit so schön. Ne? Ja. Ich hatte auch wie du eine schöne Kindheit in Erinnerung. Viele, sehr schöne. Ne? Und hast du das auch, dieses Gefühl, dass du plötzlich, wenn du gut drauf bist, dass dann plötzlich so wie so, wow, jetzt kommen so Kindheitserinnerungen in mir hoch. Das war ja eigentlich total cool. Sowas, ne? Mhm. Ja, es ist, und das würde ich auch sagen, es ist mehr eine Rückkehr und es kehrt immer mehr Leichtigkeit ein. Die man schon kannte von früher, ne? Ja, genau, mehr so dieses, okay, und das ist auch so ein bisschen dieser, wenn wir über Entwicklung sprechen, dann wird schnell so verstanden, okay, ich muss mehr werden, ich muss mehr erkennen, ich werde bewusster, ich werde dieses, ich werde jenes, aber eigentlich ist es mehr so ein Lösen eben von all dem, was wir eben nicht sind, eben diese Glaubenssätze, diese Konditionierung und so weiter. Jetzt bin ich natürlich gespannt darauf, sorry, aber da habe ich gerade wie kommt es von Kali Healing zu Wundervolles jetzt? Ja, wie bist du mit Non-Dualität in Berührung gekommen? Die Frage musste ja kommen. Ja, die kann man manchmal nicht so leicht beantworten. Aber. Also was ja dann vorher war, also Kali Healing hatte ja gar nicht unbedingt was mit Beziehungen zu tun. Also 2016 war ja das erste Mal so, okay. Kann man nochmal Kali Healing kurz... Vielleicht nochmal so einen Schritt zurück. Ja, genau, nochmal einen Schritt so zurück. Genau. Die Vorspultaste. Genau, um es so ein bisschen vielleicht greifbarer zu machen. Ja. Vorher war erstmal dieses, okay, ich mache diesen Beziehungspodcast, ich fokussiere mich wirklich auf Beziehungen, ich gehe da wirklich voll rein. Ja. Und natürlich war es, ich sag mal, wenn ich das jetzt betrachte, war das schon irgendwie sehr, sehr witzig. Ich war selber gerade in der absoluten Findung, was Beziehungen angeht und war da selber in ganz viel Struggle
und wollte aber anderen helfen. Also es war natürlich wieder genau das, okay, ich löse es bei anderen stellvertretend irgendwie für mich und habe selber vielleicht noch unheimlich viele blinde Flecken. Sowas kennt man als Therapeut überhaupt nicht. Ne? Koff, koff. Ja, Ja. ja, und dann kam eigentlich so eins zum anderen. Dann habe ich mit Reiki, also im Rahmen dieser, sage ich mal, spirituellen Suche, bin ich dann mit Reiki in Verbindung gekommen, habe ich eine Ausbildung gemacht im geistigen Heilen, eine Thai-Yoga-Massage-Ausbildung. Das heißt, es kam unheimlich viel so, was ich, sage ich mal, auch gelernt habe, was mich interessiert hat, wo es mich immer mal wieder hingezogen hat. Auch psychedelische Erfahrungen, habe da viel mit Heilpflanzen und so weiter auch experimentiert. Psychedelisch, kurze Fußnote an der Stelle. Ne? Da wollte ich gerne mehr drauf eingehen, aber das machen wir mal nicht, glaube ich. Ne? Ja, ich glaube, das ist mal das was ist, weil das ein Eigenes extra Thema wert. ist. Da würde ich gerne mit dir nochmal, das machen wir Mhm. mal vielleicht beim anderen. Eventuell hier verlinken. Ne? Du Ja. weißt ja nicht, was Zukunft. So, okay. Ja, und dann war das halt so, dass ich dann, wann war das denn? 2017 war ich auf so einem großen Event. Das hatte ein damaliger Freund mit organisiert, wo es um Selbstliebe geht. Und da bin ich mit Reiki in Kontakt gekommen. Und habe dann auch im gleichen Jahr noch die erste Einweihung gehabt. Und dann kam eben alles, ich glaube auch durch diese Öffnung und durch diese, ich glaube, also zu dem damaligen Zeitpunkt also in dieser Phase ist auch wirklich unheimlich viel weggebrochen. Und dann war ich in einer sehr extremen Verbindung mit einem Mann, die mich in diese krassen Beziehungsdynamiken geworfen hat und in die damit verbundenen Ängste. Also das heißt, es war eine totale Phase des Wandels, des Umbruchs. Und dann wusste ich eben, dass dieses Event ein Jahr später wieder ist, also 2018. Was für ein Event? Dieses Event für Selbstliebe, genau, wo ich Reiki entdeckt hatte. Und da kam dann halt... Da hat sich viel getan. Ja, und um das nur ein bisschen, war dieser Mensch, war das so eine Art für dich auch so ein Lehrer oder wie war das? Ja, also erstmal nein. Habe ich jetzt gerade geraten? Nein, Ja. und dann... Also dann hinterher. Ja, und dann, also das war ja auch im Rahmen Ja. dieser Phase, wo ich eigentlich Wo alles offene durcheinander- Beziehung leben wollte. Und dann gab es halt noch einen anderen Mann und die wussten auch voneinander. Und dann noch mit jemand anderem Ménage à trois. gekuschelt und so. Und Okay. dann habe ich mich aber wirklich total in ihn verliebt. Und dann... Und er wusste, Reiki-mäßig war er. Nee, er war da gar nicht. Ah, Er war da gar nicht. Und wir haben uns auch sehr in der Unverbindlichkeit, sage ich mal, kennengelernt. Also wir waren beide nicht auf der Suche nach einer Beziehung oder nach irgendwas. Und ja. ja, wie das Leben uns halt immer so überrascht. Überrascht. Ja. Ja. Und Stimmt, ja, und dann hat mich das mit ihm eigentlich wieder sehr von diesem Beziehungsding weggeführt, könnte man sagen. Weil ich habe in der Zeit, als das mit ihm war, habe ich diesen Podcast schon gemacht. Und In welche Richtung ging's? Also Ach so, quasi nee, das war- in diese also- Beziehung rein, in die konkrete Beziehung rein und weg von dem Beziehungscoaching? ich habe dann schon gemerkt, also durch diese extreme Dynamik mit ihm. Also Weil es ist dann, das hat dich in die Monogamie zurückgeführt. ja. Ja, das ist Einmal, ja klar. ach so, ja, klar. Ja, einmal nee, ich einmal meine, das. klar, muss man. Also ja. ich habe ziemlich Ja. schnell gemerkt, okay, eigentlich will ich nur ihn und eigentlich will ich Ja. keinen anderen und Ja. eigentlich mache ich mir da irgendwas vor Und das war wie ein Nachhausekommen in gewisser Weise? ja, Back to the roots. Ne? ja. So Und klingt es. Ja. ja, und vor allem war mit ihm dann auch diese krasse Dynamik, dass er dann irgendwann nicht mehr greifbar war und das Ganze geendet hat und das einfach für mich unheimlich schmerzhaft war und ich dann aber wirklich diesen großen Wunsch hatte, okay, ich möchte das wirklich irgendwie überwinden, ich möchte wirklich da irgendwie rauskommen, ich will wirklich erfüllte Beziehungen leben. Das heißt, irgendwie war das ein sehr, sehr großer Antrieb. Das passt in den Tag rein. Weil ich eben gemerkt habe, dass es nicht möglich ist, wenn ich das nicht, wenn ich da nicht selber dran komme. Und das hat mich so in diese ganze innere Arbeit geführt. Ja. Auch in dieses spirituelle, ich muss das alles heilen und
Vorstellung davon, wo mich das hinführen könnte. Aber auch wieder raus aus dem Jetzt, das heißt in irgendeine zukünftige Version von mir, in eine Vorstellung davon, vielleicht mit ihm Beziehungen zu leben und so weiter. Und dann war das eben, dass dann in dieser Zeit, wo ich dann den Podcast losgelassen habe, weil ich gemerkt habe, das passt irgendwie gar nicht, dass ich jetzt über Beziehungen rede und selber aber da so viel Chaos bei mir herrscht. Ja. Und dann wollte ich einfach erstmal anfangen mit Reiki, mit auch Sitzungen im geistigen Heilen und so weiter. Und ich wollte halt für dieses Event, oder wenn das Event stattfindet, wollte ich halt Flyer haben, wollte ich eine Website haben und so weiter. Und so hat sich das alles so ein bisschen beschleunigt, dass ich dann einen Namen überlegt habe oder auch Überlegungen kamen, was biete ich denn überhaupt an. Und so kam dann halt so eins zum anderen und Aber wie kommt denn die Non-Dualität da rein? Also hast du dann, Ja. war das ein Erlebnis, war da ein Vorbild, ein Non-Dual Speaker oder mehrere oder hast du ein Buch in der Hand gehabt? Tatsächlich nicht so richtig davon. Also tatsächlich nicht so richtig davon. LSD-Trip bleibt dann ja nur noch. Nee, auch nicht. Auch nicht. Das, Bin gespannt. Das kann man, okay, das ist ja dann, also du bist gar nicht holter die Polter da reingepurzelt, ne? Nein. Es ist schwer zu sagen, genau an der Stelle hat das begonnen. Ja, das ist natürlich das Ding, ne? Man versucht in irgendeine Geschichte zurückzugehen und irgendwelche Punkte zu finden. Was halt, glaube ich, innerhalb von Kali Healing passiert ist, ich habe ja dann irgendwann zum Beispiel mit Videos angefangen. Das war, ich glaube, 2019. Ja. Nee, 2020 habe ich erst mit Videos angefangen. Das war dem geschuldet, dass ich eben gemerkt habe, dass ich mit Schreiben alleine, dass da die Worte einfach fehlen, irgendwas wirklich auszudrücken. Und dann habe ich mit Videos angefangen, was für mich zur damaligen Zeit eine echt große Überwindung war. Also wirklich mich dann da auch so zu zeigen und ich sag mal sehr öffentlich über bestimmte Sachen zu sprechen. Gleichzeitig in meinem Job bei der Stadt zu sein, zu wissen, Freunde können das sehen, meine Familie kann das sehen, Arbeitskollegen können das sehen. Das war natürlich sehr krass. Ja, das war schon... vierbeiniger Spagat. Ja, das war schon... Ja, aber es war halt das, was ich gebraucht habe. Das hat sich halt dann irgendwie auch total passend angefühlt. Ja. Und dann habe ich halt angefangen, über irgendwas zu sprechen. Ich glaube, so dieses ich nenne es mal Beziehungsding, so über Beziehungen zu sprechen, das war dann auch das, wo ich so ein bisschen so mit gestartet habe, so dieses Ding Beziehungen als Spiegel, wirklich sehen, okay, was, wenn da eine Verbindung zu jemandem ist, wie kann ich das nutzen, was hat das mit mir zu tun, wie komme ich immer mehr in die Heilung und das war wirklich alles geprägt von, ich nenne es mal Spiritualität, von Heilung, von Aufstieg, von Entwicklung, von Wachstum. Das ist so eher in dir aufgestiegen. Das ist in mir ne, und so, wenn man es mal so nennt. Ne? Die Frage ist halt wirklich, und ich meine, da sind wir schon so ein bisschen, da ist so ein bisschen vielleicht die Verbindung zu Non-Duality. Ja. Wie viel Wahl ist da wirklich drin? Ja. Also wer entscheidet das wirklich, dass du auf einmal Videos aufnimmst? Worüber du sprichst? Dass wir hier jetzt sitzen. Oder wenn man von Verbindung spricht, von der Verbindung zu jemand Zweitem, von Anziehung und so weiter. Wie viel Wahl ist da drin? Kannst du wirklich entscheiden, wen du liebst, zu wem du dich hingezogen fühlst, mit wem du in Resonanz gehst? Und natürlich war alles, was passiert ist, irgendwie Ausdruck von dem, was ich dann geglaubt habe. Hast du dich denn bis zu einem bestimmten Zeitpunkt als Regisseurin deines Lebens gefühlt und dann ist das gekippt? Dann ist das gekippt. Wo ist dieser Kipppunkt? Dann ist das gekippt. Und das ist eigentlich, das ist spannend. Denkt man selber vielleicht gar nicht drüber. Nee. Das ist so, man gleitet ja immer mehr irgendwo rein. Ja. Und die Wahrnehmung und all das verändert sich. Und ich würde halt viel davon so mit Nicht-Identifikation beschreiben. Aber dieser Kipp war, glaube ich,
ich habe halt immer viel darüber gesprochen, Schöpfer sein, Schöpfer sein. manifestieren. Manifestieren. Noch nicht mal als Technik, ja, denn da habe ich schon immer irgendwie wenig Resonanz zugespürt und hatte auch wenig Lust, irgendwelche Techniken anzuwenden, um irgendwas zu erreichen. Also da war schon immer so ein bisschen, nee, fühlt sich irgendwie nicht natürlich an. Aber dennoch war die Vorstellung davon, okay, ich bin Schöpfer, ich steige auf, ich habe das irgendwie in der Hand. Ja, so dieses bewusster Schöpfersein. Ja. Und zu glauben, okay, jeder steuert das irgendwie selber. Jeder kann da hinkommen, wenn er nur genug will, wenn er nur genug tut, wenn er nur genug erkennt, wenn er nur bereit dafür ist. Und was dann irgendwie spannend war, dass super viel, was ich mir dann irgendwie so vorgestellt habe, wie es und wo es irgendwie hingeht, dass es immer wieder anders gekommen ist, dass das Leben mir immer wieder gezeigt hat, irgendwie, das ist es doch nicht. Ich kann es gar nicht, wie soll ich das so ein bisschen greifbar machen? Wenn du in der Geschichte bist, zum Beispiel, und du hast einen bestimmten Glauben, Ja. zum Beispiel innerhalb dieser spirituellen Reise. Ja. Du hast den Glauben, okay, ich steige auf und dann komme ich da irgendwie hin und dann werde ich zu mir selbst, dann, und dann lebe ich irgendwas Bestimmtes. Ja. Das ist ja immer verbunden mit Vorstellungen, mit Zielen, wie etwas sein soll. Dass es vielleicht eine spezielle Berufung sein muss, die du finden musst. Ja, das heißt, da ist wieder ganz viel erfüllen müssen, ganz viel Erwartungen. Und ich würde sagen, diese spirituelle Person hatte diese ganzen Erwartungen, wie etwas sein soll. Dass Kali Healing immer größer werden soll, dass ich damit Menschen erreiche, dass ich davon leben kann. Und all das hat so nie funktioniert. Das heißt, es war immer ganz viel Wollen da. Ich konnte das auch irgendwie visualisieren. Ich hatte irgendwie so ein Bild davon. Aber alles, was ich mir vielleicht vorher so ausgemalt habe, hat sich nicht erfüllt. Und das hat natürlich die Person immer wieder gechallenged und hat natürlich immer wieder neue Fragen aufgeworfen von, was mache ich denn nicht richtig? Was habe ich vielleicht noch nicht erkannt? Ja, das heißt, in dem Moment, wenn man da vielleicht so drin hängt und ein bestimmtes Bild hat, dann Ich bin gerade auch völlig am Trippen. ja. Ich bin gerade reingesunken. Ich merke auch, dass es so anstrengend so. Es ist anstrengend. Es ist anstrengend geworden. Das ist das Anstrengende. Damals wäre es das wahrscheinlich gar nicht gewesen, Nein, weil du wusstest, wovon du redest. Ja, damals, ne? Genau, wenn du glaubst, du weißt, wovon du redest, dann gehst du da voll rein. Dann sagst du, aber es müssen doch nur alle das erkennen und wir steigen doch alle auf. Und, und so du musst doch nur deine Berufung finden. Und so macht man das. Und ganz viel Ideen davon, wie es sein muss und wie man irgendwas erreicht. Und es sind natürlich diese ganzen Vorstellungen der Person selber. Und die sind bei mir eben so sehr gechallenged worden, dadurch, dass sich all das nicht erfüllt hat. Wow. Dass das Leben mir immer wieder gezeigt hat, das ist es nicht. Und eine Sackgasse nach der anderen. Ja, eine Sackgasse nach der anderen, aber noch nicht mal, die Sackgasse würde ich noch nicht mal sagen, die Sackgasse war für mich noch nicht mal, dass irgendwas nicht funktioniert hat. So richtig. Ich glaube, die Sackgasse war viel mehr Das Spannende war, dass innerlich etwas passiert ist, dass es mir immer mehr egal wurde, dass es nicht funktioniert. Ja. Dass es mir immer mehr egal war, was da auf der Bühne erscheint, was ich da sage, was andere von mir denken, ob ich davon leben kann, ob ich davon nicht leben kann, ob ich andere
ob ich das, was ich vielleicht am Anfang anbieten wollte, ob das auf Resonanz stößt oder nicht. Das heißt, da war so ein Stück weit so eine Loslösung davon, dass es mir immer mehr egal wurde. Hattest du im Zuge dessen denn sowas wie eine Ich-Auflösung oder so? Also was in der Zeit passiert ist, ist, dass schon ganz viele so die ersten, könnte man sagen, so Glimpses kamen. Und die waren eben oft verbunden damit. Da horchen jetzt alle auf. Da werden alle wieder wach. So Glimpses. Sind alle wieder wach. Moment, was muss ich tun? Was muss ich tun? Ja, genau. Also, diese Glimpses lagen genau darin, ja. dass ich irgendwie schon gespürt habe, okay, ich kann ein Video machen und ich kann über Beziehungen sprechen und kann dann sagen, kann daraus etwas machen, kann jetzt sagen, okay, du musst nur hier Beziehung als Spiegel, du musst dieses und jenes tun und weiß ich nicht. In einem anderen Video kann ich in eine andere Perspektive gehen und kann sagen, okay, ich spreche über Aufstieg, über diesen spirituellen Weg, über Entwicklung oder ich spreche über die integrale Theorie. Das heißt, ich gehe in irgendwelche Ebenen rein, ich gehe in irgendwelche Zustände rein. Ich sage, was passieren kann und wie man das sich irgendwie zu Nutzen machen kann und mache daraus etwas. Ich kann in Psychedelika reingehen und kann daraus etwas machen und kann sagen, okay, schau mal hier, du musst nur an Ayahuasca-Zeremonien teilnehmen und dann findet vielleicht eine Öffnung statt. Das wird auch dann erkennst du vielleicht mehr. Dann kannst du deine Traumen heilen. Dann kannst du dieses und jenes tun. Und hier spricht jemand zu uns, der solche Erfahrungen, du hast solche Erfahrungen gemacht, ne? Mit Ayahuasca-Ritualen und mit allen möglichen psychedelischen Drogen. Aber wir hatten ja uns dafür entschlossen, das jetzt hier nicht zu thematisieren, sondern du sagst, und dann macht man... Und das ist genau das Ding. Das heißt, auf dieser persönlichen Ebene hilft das alles. Und ich kann überall irgendwo reingehen und kann in all dem Wahrheit finden. Völlig egal, welchen Weg ich einschlage. Völlig egal, aus welcher Perspektive ich blicke. Aber ich habe eben immer gemerkt, dass da irgendwas ist. Und das ist natürlich die Person selber, die irgendwie versucht, Kontrolle zu halten. Und die auch versucht, vielleicht für andere etwas irgendwo rauszumachen, um Likes zu bekommen, um als etwas gesehen zu werden, in einer bestimmten Rolle. Und oft auch unbewusst. Muss ich als psychische Dynamiker noch mit reinschießen. Absolut. Ne? Und ich habe aber da so einen gewissen, nicht mal als Widerspruch gespürt, aber ich habe eben gespürt so, hey, ich mache ein Video und keine Ahnung, wenn ich das gleiche Video eine halbe Stunde später mache, kann ich was völlig anderes sagen und es ist genauso wahr. Und ich kann eine Woche später rede ich wieder über was anderes. Das ist also eine Flexibilisierung. So, ne? Ja, genau. Das ist ein vorher in einer festen Rolle. Also wir könnten jetzt ich fasse mal zusammen. Erstens in einer festgefahrenen Rolle, sehr perfektionistisch, also auch vom berufsmäßig und so weiter. Dann in die offene Beziehung, in eine scheinbar aufgeweichte Rolle, die aber nur eine trotzige Gegenentwurf ist, ein trotziges Gegenmodell zu der vorigen Rolle, 2 Seiten derselben Münze. Und dann hin zu jetzt einem wirklichen Ablegen von Rollen. So spüre ich dich auch jetzt die ganze Zeit. Ne? Genau. Also kann ich nicht anders sagen, es ist die ganze Zeit auch jetzt nicht, ich merke auch keine Kamera an, kein Interview beginnt. Das ist ganz smooth. Wir sind da wirklich so rein, so ist es ja. Ne? Genau, und das ist es. Und das ist halt so ein bisschen das, das ist faszinierend. Und das ist eben ich würde sagen, das ist eben die Person selber, dieses Konstrukt der Person, die dann irgendwas versucht festzumachen. Für sich selbst oder für andere oder was wir dann auch bei anderen versuchen, wenn wir etwas konsumieren. Ja, wir glauben, da muss etwas zu finden sein, was mir irgendetwas gibt. Aber das ist genau das ist immer noch genau oder all das ist Ausdruck von diesem Gefühl, mir fehlt etwas. Da muss etwas hinzugetan werden. Und das habe ich sehr schnell gemerkt, also ich sag mal jetzt so im Verhältnis zu
ich bin in der spirituellen Suche, ich habe dieses spirituelle Erwachen, ich bin auf einmal in krassen Zuständen, ich bin während psychedelischer Erfahrung, habe ich Einheitserfahrungen. Das sind Dinge, die du hattest, ne? Ja, Aber wie ist denn sowas? Aber ich hatte sie nicht. unbeschreiblich. Ich spüre eine gewisse Unbeschreiblich, Energie ja. bei dir. Das ist eine Energie, die mich ein bisschen aufweicht, im schönsten Sinne. Also so, wo ich ein bisschen immer wieder, aber ich habe ein ängstliches Ego. Das heißt, meins sagt immer, oh nee, komm, das ist jetzt so, behalt mal hier ein bisschen die Statur oder so. Ne? Ja, oft ist Und die das. Einladung ist spürbar. Ich weiß nicht, ob das auch so rüberkommt, wahrscheinlich ja. Ne? Ja, manchmal ist das auch so ein bisschen dieses, das kenne ich auch, einfach der Körper, der reagiert. Der Körper, wo halt, ne, dass die Ängste einfach so ein bisschen hochkommen und so ein bisschen dieses Gefühl von Kontrolllosigkeit, von, ne, ich meine, bei psychedelischen Erfahrungen habe ich das zum Beispiel oft erlebt, dass in dem Moment, wenn eben diese Kontrolle wirklich abgegeben wird, oder man könnte sagen, wenn man sich wirklich hingibt. Ja. Wobei die Frage ist, wer gibt sich wirklich noch hin? Oder Was ist denn da ist los, einfach nur noch Hingabe. Hingabe. Genau. die dann stattfindet. Du bist nicht entweder eine Person oder niemand oder sowas, sondern dir ist das Gefühl so, du bist in so einer Pendelbewegung. Also, So kommen die Schafe auf uns zu. ach krass. Oder voll. Ja, das ist ja, also ich hoffe, die rennen uns jetzt die Kamera nicht um. Nur soziale Schafe, die sind sehr höflich. Okay. Wundervoll ist jetzt, oder? Aber wirklich. Also, Ach, die holen hier die Äpfel. wenn wir ein paar Viewer haben, dann. Wie scharf auf die Äpfel hier. So wollen die uns nicht futtern. Ja. Die Äpfel, ne? So, da sind wir wieder. Ne? Gut. Ich würde gerne noch, ich hatte dich ja gebeten, das Interview noch zu Ende zu führen. Das sieht man bei dir. Ne? Da ist sowas Unerschütterliches zu erleben, was man im Alltag ganz selten hat. Das ist also, warum auch immer eigentlich. Ne? Ja. Weil viele, wenn wir an das vorige, was wir noch draußen besprochen hatten, vielleicht ein bisschen einfach, weil viele den Weg zurück irgendwie nicht zu finden scheinen so leicht. Ne? Wenn man einmal sich verfangen hat in diesen Storys, haben die so einen Magnetismus, Genau. ja, dass man die Winnicott, der Psychoanalytiker Winnicott, sprach vom falschen Selbst. Ist natürlich jetzt ein bisschen blumig beschrieben, aber das falsche Selbst, so sagte er, ist im Prinzip, er sagte, das wäre die narzisstische Problematik. Man zieht sich Masken an im Alltag, der Papa, der Therapeut, ne, und so, der Interviewer der Psychosophie, Mensch, was auch immer. Und diese Masken, die sind dienlich und auch völlig natürlich. Man könnte das sogar wahrscheinlich bei Tieren vermutlich beobachten, dass sich ein Hund bei dem Herrchen wieder anders Sich so verhält anpasst quasi. so anpasst Ja, an die, ja. ne, als bei anderen Hunden oder Katzen. zu überleben. Um zu überleben, ne? Genau, dass man dann die verschiedenen Masken hat. Und Winnicott meinte, das ist dann kein Problem. Das war der gilt als Poet unter den Analytikern, muss man nochmal dazu sagen. Ne? Also, Kenn ich nicht. genau, Nee. genau. Also, und er sagte, das Problem ist aber, wenn die Menschen sich beginnen mit der Maske zu verwechseln. Richtig. Und die nicht mehr ablegen können am Ende des Tages. Ne? Und dann plötzlich ist man auch nachts im Bett noch der Börsenmakler, der unbedingt darauf achtet, der nachts nochmal aufsteht und guckt, wie sind denn die Kurse und so, und kann gar nicht mehr abschalten in dem Sinne. Kann die Maske nicht mehr da sein. Und er sagte, das ist, so definierte er Narzissmus. Interessante Definition. So, und das klingt sehr in dem, was du sagst, daraus. Ne? Also dieses sich mit dieser Maske verwechseln, die nicht mehr, ums Verrecken nicht mehr loswerden können. Auch dann natürlich in Beziehungen. Ich definiere mich dann als Partner einer bestimmten Frau und dann klammere ich an der, also das ist ja meine eigene Maske plötzlich dann diese, so, ne, in dem Sinne, Ja. also das ist meine Rolle, meine Güte, die darf sich auf keinen Fall dann von mir verabschieden oder so, ne, weil dann habe ich ja Teil meines Körpers auf einmal nicht mehr und so, ne. Also und das ist dann, wo er sagte, genau, wenn man die nicht mehr ablegen kann, und in der Tat scheint es mir so, dass in der Gesellschaft so im Großen und Ganzen es eher über 90% das doch sehr schwierig ist, ne? Diese Maske abzusetzen.
Ich würde vor allem sagen, dass die Schwierigkeit manchmal da ist. Also ich sag mal, das, was ich so ein bisschen im Schnelldurchlauf erlebt habe, innerhalb dieses scheinbar spirituellen Weges, dass gerade da das manchmal noch viel intensiver ist. Also weil ich sag mal, wenn ich dann plötzlich glaube, ich bin auf diesem spirituellen Weg und ich muss irgendwo hinkommen und dann nehme ich vielleicht irgendeine Rolle ein und halte mich dafür, dann kann das manchmal so, ich sag mal, wenn jemand dann davon lebt und auf einmal die ganze Realität darauf aufgebaut ist oder daraus resultiert, aus diesem neuen Glauben, dann kann es manchmal unheimlich schwer sein, sich daraus, gerade aus diesen spirituellen Rollen wieder zu lösen. Und was glaubst deswegen du, war es bei warum? mir so das Geschenk. Also, ja. Was glaubst du, warum es bei spirituellen Rollen schwieriger ist als der Manager? Also wenn wir die beiden miteinander vergleichen. Warum das schwieriger ist? Ich habe nämlich eine bestimmte Theorie dazu. Ne? Ich dachte nur... Ja, sag mal gerne. Ja, soll ich die dann sag, an der genau, Stelle? nimm mir die gerne mal vor. Also ja, dann. Ja, also das Problem ist, vielleicht da kommt ein bisschen die Psychodynamik, spielt da mit rein. Ich mache es auch on the fly. Ne? Das sind da auch so schöne, das machen wir alles so hier übrigens. Ne? Wir machen das ja alles nicht irgendwie, weil der Manager oder die Rolle, die kann schnell scheitern im Leben. Der Manager kann ganz schnell anecken, der Ehemann scheitert. Das heißt, er hat die Gnade des Lebens, wirkt auf solche Leute stärker, die mit solchen Rollen verbunden sind, ne? die leichter zu lösen sind. Die sind leichter zu enttäuschen. Das Leben kann dir schneller zeigen, kann dir schneller das Herz brechen, kann schnell die Achsenkurse gehen schneller runter. So, aber wenn du mit einer spirituellen Rolle bist, dann bist du, wie kann man es denn jetzt sagen? Also dann bist du so gewappnet gegen Enttäuschungen, du kannst ja alles dir schönreden. Stimmt, ja. Du bist so immunisiert, den Begriff habe ich gesucht. Du bist quasi fast immun gegen Enttäuschungen, weil du dir alles so zurechtlegen kannst, dass du sagen kannst, ja, das ist jetzt genau Teil meiner Rolle oder wie auch immer. Das ist so viel leichter. Da kommt vielleicht auch super schnell so dieses, was man erlebt, dass manche, und ich spreche gar nicht gerne von Ego in dem Sinne, weil ich meine, das Ego in dem Sinne existiert ja gar nicht. Das ist ja im Prinzip dieses Konstrukt der Person, was irgendwie geglaubt wird, was aber ja gar nicht existent ist, was einfach nur Gedanken sind und so weiter. Da würde ich aber gerne an der Stelle etwas dazu sagen, aber das ist natürlich, damit nehme ich dann Raum ein in dem Interview, ne? Aber ich mag den Begriff Ego sehr gerne, weil ich dafür eine Definition gefunden habe, die mir sehr gefällt. Jetzt sage ich die Definition und mal sehen, was du davon hältst. Wobei ich verwende den Begriff tatsächlich auch manchmal. Ja, manchmal. Also man kommt ja nicht ganz umhin. Ne? Ja. Aber ich mag ich habe mich darum gekümmert, wie kann man Ego gut definieren? Und für mich ist, und das ist jetzt wirklich, wir betreten eine Gefühlsebene jetzt an der Stelle. Das ist nicht nur einfach konzeptuell, so würde ich sagen, sondern es ist auch wahrgenommen so. Und nicht nur die Gefühle, so wie die 5 Gefühle oder so nach Ekman und Friesen, irgendwie Wut, Trauer, sondern ich meine mehr so Wahrnehmungsebene. Ja. So, ne? Also so mehr so ein Basic-Gefühl. Und bei mir ist es so, ich versuche das jetzt mal zu empfinden. Ich muss das bei mir auch aufkommen lassen, sonst kann ich das nicht so gut. So ein bisschen wenn ich entspanne, was in der Situation nicht ganz leicht ist, weil wir ja fokussiert sind, das ist dann ein bisschen schwieriger dann in dem Moment, dann empfinde ich ja wirklich so diesen Frieden, der hier gerade mitschwingt, eine schöne, angenehme Wachheit, nicht trancemäßig, nicht so abgedriftet, sondern schön friedlich hier sein. Und das ist so, man sagt Self, Capital S oder so, das Selbst oder so, das ist irgendwie alles inklusive zum Beispiel, dass ich mich nicht darum kümmern muss, dass das Glas da stehen bleibt. Das Wasser bleibt da. Alles hat seinen Platz und ich muss mich um all das hier nicht kümmern. Ne? Und keiner von uns hat was dagegen, dass der Tisch jetzt so aussieht. Ne? Ja. Oder sich die Couch so verformt. Da verschwendet selbst das durchschnittliche Ego keinen Gedanken dran. Das ist also all dieser Frieden, der normalerweise übersehen wird. Das wäre also das Selbst. Und das Ego ist oft nur eine kleine Meckerliese,
oder Maker-Fritz, ne? Das ist jetzt nicht nur, also der dann, der irgendwo diese Nörgelenergie. Der sagt, irgendwas stimmt nicht. Irgendwas so. ist hier jetzt nicht so richtig. Irgendwas könnte noch anders sein. Ja, der will mindestens. Der setzt das irgendwie zu irgendwas ins Verhältnis. So. Das ist das. Ja. Und das ist also ein Add-on auf die eigentliche Realität. Also die eigentliche Realität ist ja Realität minus Ego, weil das wäre der Frieden, der jetzt hier ist. Und den kann man entweder wahrnehmen oder nicht, je nachdem, wo wir den Fokus drauf richten. Wenn wir gucken, ob jetzt hier alles irgendwie so ist, wie es ist, dann kann man jetzt merken, okay, ich merke jetzt zum Beispiel in meinem Körpergefühl, das war ein sehr spannender Tag mit dir heute. Ne? Das hat mich gefordert, dich gefordert. Ich fühle also die Stressenergie auch in meinem Körper. Aber wenn ich jetzt merke, okay, das ist das Ego, dann hilft mir das konzeptuell dabei, den auch mit dabei sein zu lassen. Und das ist der am meisten Liebe braucht. Um das andere muss ich mich ja nicht kümmern. Das Selbst ist versorgt. Nur das Ego braucht, ist okay, ne? Passt schon. Und so trete ich in so einen Dialog mit mir noch, weil ich ja noch nicht so, das kannst auch was mit anfangen dann, wenn man das Ego so definiert. Ja, schon eher. Ja, auf jeden Fall. Also immer der Meckerfritze. So vom Wort her, also oder allgemein, ne, ich sag mal, manchmal hat das einfach so eine negative Anhaftung. Und auf der anderen Seite ist es halt sowieso nur ein Wort. Die meine ich damit auch. Genau. Ich meine nicht damit jemand ist egoistisch und denkt nur an sich selbst und so weiter. Das meine ich gar nicht, ne, sondern ich meine das sehr abstrakt im Prinzip. Und dann kann Egos immer wo man, das könnte was Besseres. Auch zum Beispiel, und da wird das Ego noch tückischer, wenn man jetzt sagt, das ist schön. Und das ist ja auch, spielt heute eine Rolle. Wir hatten heute sehr viele schöne Momente, wo ich gesagt habe, ich möchte die festhalten. Ich möchte nicht, dass sie vorbeigehen. Ebenwo mit den Schafen, da habe ich mir gedacht, da hatte ich ja noch gesagt, ne? Ich möchte jetzt am liebsten den ganzen Tag hier nur stehen und die Schafe beobachten und so. Und das Ganze alles hier fallen lassen, weil das gerade schöner war in dem Moment. Ne? So. Und das ist auch etwas, dieses Festhalten wollen, da hat sich das Ego sehr pfiffig verkleidet. Ne? Ja. Das klingt ja so wie, ich will, dann hat es sich so getan, dass ich das Ding kaum mehr erkennen kann. Ne? Das klingt dann nicht mehr nach einem Mecker, sondern nach einem, das soll so bleiben. Das ist aber auch, genau, ich will, aber Und das ist halt so ein bisschen auch, oder wenn wir dann so auf das spirituelle Ego blicken, ist das eben genau das Ding, weil natürlich dann alles, was vielleicht, oder wenn vielleicht, ich weiß noch nicht mal, ob es jetzt so wäre, aber wenn es so sein könnte, dass vielleicht so ein Glimpse kommt. Ja, zum Beispiel dann, oder allgemein, wenn das spirituelle Ego sich getriggert fühlt, kann das natürlich schnell mit irgendwelchen Gedanken, mit irgendwelchen Aussagen gefüttert werden, im Sinne von, der andere, so, das ist seins, da habe ich nichts mit zu tun, dann schnell in Projektion gehen. Wenn das spirituelle Ego sich ja selber für so weit hält. Ja. Weil die Person selber oder auch das Ego selber will ja nicht wirklich Non-Duality leben, was auch, verkörpern, ich hatte gerade gedacht, aber leben, genau. Das heißt, für die Person selber, wir können auch sagen, dass das Ego es nicht will. Ne? Als Konzept und als all das ist es für die Person reizvoll, weil sie dann glaubt, wenn ich das verstanden habe, wenn irgendwas ist, gerade wenn wir auch so von Non-Duality Erleuchtung oder irgendwas sprechen, die Person verspricht sich ja davon etwas. Die glaubt dann, einen bestimmten Zustand zu haben. Die glaubt, dass das Leben dann anders ist, besser ist, besonders ist. Keine Ahnung. Aber in Wirklichkeit will sie genau das nicht, weil die Person selber darin ja keinen Raum mehr hat. Weil das gewisserweise der Tod der Person ist oder vielmehr das Erkennen, das Realisieren, dass die Person nicht existent ist. Gleichzeitig, und da ist die Verbindung zu dem, sag ich mal, ersten Teil des Interviews, kann ich in jede Rolle gehen,
kann ich in die Story gehen? Kann ich all das sein? Kann ich in jeder Energie sein? Gleichzeitig ist realisiert, dass ich das nicht bin. Das heißt, da ist keine Verhaftung mehr. Ja. Der gestressteste Interviewer und Bennett. Also, da hat sich doch eben wieder der Wurm eingeschlichen. Jetzt ist wieder die Hälfte der Aufnahme raus mit den schönsten Sachen. Es tut mir so leid. Ist auch wieder alles da für die Katz. Ja, sag mal warum. Weil der Speicher, ne? Weil mein blödes iPhone 7 nicht genug Speicher hat. Ja. So, ne? Das ist dann die Sachen. Und das reißt sich nahtlos in unseren Tag heute ein. Gut. Aber es ist genauso richtig. Es sollte genauso sein. Es muss ja so sein. Das ist offensichtlich Teil unserer Message heute. Die ganze Zeit schon. Das ist der rote Faden durch die Interviews, den Spaß, den du hast mir heute gezeigt. Ich habe gelernt von dir, das habe ich hier schon mal mitgenommen, dass man also, wie cool man bleiben kann. Angesichts der Dinge, die nicht so laufen, wie das Ego das gerne haben möchte. Ne? Und vielleicht ist das nochmal eine Überleitung zu einem vorgezogenen Schlusswort. Zum Thema Wundervolles Jetzt. Ich glaube, da war die Aufnahme abgebrochen. Ne? Was du jetzt eigentlich dort... Ach so, beim Schlusswort war die nicht abgebrochen. Die war ja schon viel vorher abgebrochen. Aber, ja. aber ich kann natürlich noch... was ich mit Wundervolles Jetzt mache. Also es gibt halt noch Kanäle, Kali Healing und Wundervolles Jetzt. Ja. Also Kali Healing sollte eigentlich gelöscht werden. Habe ich dann aber doch nicht gemacht, ohne jetzt die Geschichte zu erzählen. Aber ja, passt auch so ein bisschen zu dem Tag heute. Ja, Dinge nicht planen können. Alles kommt anders, als man denkt. Das heißt, es existiert zum einen noch Kali Healing. Und seit einem halben Jahr ungefähr Wundervolles Jetzt. Und auf beiden mache ich aktuell vor allem Videos. Also Kali Healing ist so ein bisschen mehr noch dieses, ein Stück auch Story, ein Stück weit, ich würde es jetzt gar nicht als Lernen oder irgendwas bezeichnen, aber da fließt, glaube ich, noch mehr so das ein, was ich die letzten Jahre erfahren habe. Und Wundervolles Jetzt ist mehr so die Energie einfach von dem, was jetzt ist, in allem, was es ist, in seiner Perfektion, mit allen Gefühlen, mit allen Gedanken und vor allem, ohne das, ich meine, das hatten wir so schön das war ja auch Teil des Interviews, was jetzt nicht mehr da ist, aber so ein bisschen dieses ohne Einordnung. So, und Einordnung ist gar nicht nötig, sondern hey, kann ich einfach das, was da ist, annehmen? Kann ich das, was da ist, akzeptieren? Kann ich wirklich alles zulassen? Auch alle Gedanken, alle Gefühle. Und das wäre vielleicht auch so ein bisschen so ein Schlusswort. Ja, alles bewusst zu fühlen, bewusst zu denken, ohne zu sagen, das ist jetzt aber nicht das ist nicht genug, das ist zu viel, das ist zu wenig, das ist zu irgendwas, sondern die ganze Palette von allen und von allem, von allen Gefühlen und auch von allen Gedanken erstmal so anzunehmen und zu akzeptieren, damit es sich dann wandeln kann. Und das ist halt so, was man bei mir jetzt findet. Ich versuche das mit Worten irgendwie zu umschreiben. Das passiert einfach, das ist immer völlig spontan. Ich habe den Eindruck, du tanzt deine Worte. Ja, das ist halt einfach die Energie, die dann gerade da ist. Und klar kann das an einem Tag mal anders erscheinen als an einem neuen Tag. Oder als an einem... Also ja, es kann jeden Tag, es hat keine bestimmte Form, es kann immer anders aussehen. Ja. Genau, also schau einfach gerne vorbei, wenn dich das anspricht. Was ich ab nächstem Jahr wahrscheinlich, das ist jetzt auch noch nicht in Stein gemeißelt, ist sowieso nichts, aber ab nächstem Jahr, ab Januar werde ich wieder mehr Sitzungen oder für Sitzungen zur Verfügung sein, wenn jemand daran Interesse hat, also einfach so 1:1 Sessions.
ja, wo es halt wirklich mehr um diese Energie geht, von dem, was da ist, in seiner Vollständigkeit, in seiner Ganzheit. Worin auch alle Fragen, sag ich mal, auftauchen dürfen. Also das bedarf keiner bestimmten Form, das bedarf keines bestimmten Bewusstseins oder Entwicklung oder irgendwas. Das ist einfach frei für alle, die da eine Resonanz spüren. Genau. Und zum Thema Psychedelics, da kann man nochmal getrennt drauf eingehen. Da können wir bestimmt nochmal getrennt drauf eingehen, ja. Katrin, wundervolles Jetzt. Ja, Dankeschön. Ja, danke für die Einladung. Ja. Stehst du gut mit dem Chef? Ja, dann wechselt der Chef. Das ist Murphys Gesetz. Will ich dich hier nicht sehen? Ja, dann rat mal, wen ich treff. Das ist Murphys Gesetz. Wir können auch damit anfangen, dass alles schiefgelaufen ist. So ein bisschen. Aber ich weiß nicht, ob das Sinn macht. Ja, das macht, glaube ich. Vielleicht macht das Sinn. Ja. Ja. Denn es geht alles schief, was nur. Also meine Güte. Achso, nee. Achso, ja. Wenn das jetzt Fleischfresser wäre, nicht ein Problem. Okay. Das ist eines der geilsten Dinge, die ich in meinem Leben erlebt habe. Also ich denke, ich muss mich auch hier pitchen. Also sind sehr sozial dabei. Jetzt hat er so ein bisschen geracht. Oh je. Also, meinst du, das hält? Murphys Gesetz. Kurz nach der Garantie geht der Motor zu Bruch. Das ist was soll ich denn fragen? Murphys Gesetz. Gute Freunde kommen und gehen, doch die Feinde um dich rum sammeln sich an. Denn es geht alles schief, was nur kann. Das ist Murphys Gesetz. Auf dem Weg Das ist nicht, aber ich meine, das wäre ja auch schon. Ich meine, das ist ja schon was. Weißt du, jetzt haben wir schon Takes. Jetzt können wir eigentlich umdrehen Ja. und haben diese schöne Kulisse. vergaß meine Blumen auf dem Weg zu dir rein. Ich nahm den Ring aus meiner Tasche und ich wusste, du sagst nein. Denn so Welcher? wird Ist das so nett? es Gesetz. Oh, sorry. Alles gut. Ja, Wir haben schon mal Und ist er schön meistens auch. Das ist Murphys Gesetz. wenn wir nicht in den Garten kommen, dann schaffen Schlank, danach wächst Po und Bauch. Das ist Murphys Gesetz. Wenn's nur Spaß war, wird sie schwanger. Und wenn du's Das ernst ist meinst, voll ja, dann so. stell dich hinten Geh ich an. hin und. Da ist längst schon ein anderer dran. Das ist Murphys Gesetz. Auf dem Weg Geil. zu dir sprangen alle Ampeln auf Rot. Auf dem Weg zu dir war ich mir sicher, auch das geht nicht gut. Denn es geht immer schief, was nur kann. Und da kommt auch kein Schwein gegen an. Denn so will es Murphys Gesetz.